أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Die Übersetzung dieses Verses lautet: Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt. Und was immer ihr spendet, wahrlich, Allah weiß es wohl. Der arabische Begriff Birr steht für eine großartige und vollkommene Rechtschaffenheit. Im Heiligen Koran beschreibt Allah, dass ihr vollkommene Rechtschaffenheit erst dann erreichen könnt, wenn ihr für Allahs Wohlgefallen von dem spendet, was ihr liebt, und diese dann auch für Allahs Wohlgefallen ausgibt. Ein wahrer Gläubiger, der nach Allahs Wohlgefallen strebt, wird also versuchen, den höchsten Maßstab der Rechtschaffenheit zu erreichen. Und das sollte er auch tun, die ihn dann näher zu Allah bringt. Im Heiligen Koran wird an verschiedenen Stellen in unterschiedlicher Weise darauf hingewiesen, wie man Allahs Nähe erlangen kann. Dabei werden verschiedene Formen der Rechtschaffenheit genannt. Und das Spenden seines Vermögens auf dem Wege Allahs gehört auch zu einer der Formen der Rechtschaffenheit. In diesem Vers wird die Spende als eine herausragende Form der Rechtschaffenheit hervorgehoben. Es wird gesagt: Erst wenn du das Vermögen oder die Dinge, die dir lieb sind, für Allah opferst, wird dies als eine wahrhafte rechtschaffene Tat angesehen. Zweifelsohne belohnt Allah jede rechtschaffene Handlung, die ausgeführt wird, um sein Wohlgefallen zu erlangen. Da jedoch der Mensch eine Liebe zum Reichtum hegt, wird hierauf besondere Aufmerksamkeit gelegt. Glaube, rechtschaffene Tat und ein hohes Maß an Opferbereitschaft hat Allah als solches Opfer bestimmt, das du liebst. So wie er selbst sagt, dass du das, was dir lieb ist, auf dem Wege Allahs opfern sollst, um sein Wohlgefallen zu erlangen, und das ist wahre, rechtschaffene Tat. Der verheißene Messias, a.s.w., hat an verschiedenen Stellen dies erläutert und gesagt. An einer Stelle sagt der verheißene Messias: Man sollte keine Liebe zum Reichtum hegen. Das ist in der heutigen Zeit eine sehr herausfordernde Aufgabe. Der verheißene Messias sagt, man sollte keine Liebe zum Reichtum hegen. Allah, der Erhabene, sagt: Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt. Wenn man nun die Zustände des heiligen Propheten sallam, mit den heutigen Verhältnissen vergleicht, erfüllt einen der Zustand dieser Zeit mit Bedauern.
Denn es gibt nichts, das einem Menschen kostbarer ist als sein eigenes Leben. Zur damaligen Zeit des heiligen Propheten zusammen jedoch musste man sein Leben auf Allahs Weg opfern. Der verheißene Messias sagt, sie hatten ebenso wie ihr Frauen und Kinder und das Leben ist allen lieb. Dennoch waren sie stets begierig darauf, eine Gelegenheit zu finden, ihr Leben auf dem Weg Allahs zu opfern. Dann sagt der verheißene Messias weiter, kein Mensch kann behaupten, Gutes zu tun, indem er wertlose Dinge spendet. Das Tor zur Rechtschaffenheit ist eng. Verinnerlicht daher, dass niemand durch Spenden von wertlosen Dingen in dieses Tor eintreten kann. Denn es ist eine klare Weisung, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit erlangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt. Solange ihr nicht von dem Allerliebsten und Allerwertvollsten spendet, könnt ihr nicht zu seinem Geliebten und Nächsten zählen. Wenn ihr keine Mühsal auf euch nehmen wollt und dennoch wahre Freude erreichen möchtet, wie könnt ihr denn erfolgreich und gesegnet sein? Glaubt ihr etwa, dass die edlen Gefährten des heiligen Propheten zusammen etwa mühelos diesen Rang erreicht haben? Selbst für weltliche Ehrentitel werden immense Kosten und Mühen aufgebracht. Dann erst erhält man einen einfachen Titel, der weder inneren Frieden noch wahre Zufriedenheit schenken kann. So denkt darüber, ob der Titel Razillahu Anhu, auf Deutsch Allah ist mit ihm zufrieden, also ein Titel, der das Herz beruhigt, den Geist erfüllt und ein Zeichen von Allahs Wohlgefallen ist, etwa ohne Mühe und Anstrengung erlangt werden kann? Der Vers-Messias sagt weiter, die Wahrheit ist, dass Allahs Wohlgefallen, welches die wahre Freude bringt, nicht erlangt werden kann, ohne vorübergehende Mühsale zu ertragen. Allah kann nicht getäuscht werden. Gesegnet sind jene Menschen, die sich nicht vor Schwierigkeiten scheuen, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, denn das Licht ewiger Freude und dauerhaften Friedens erreicht ein Gläubiger erst nach dem Überwinden vorübergehender Mühsal. Der Mensch hat in dieser Welt eine tiefe Liebe zum Reichtum, sagt der verheißene Messias. Aus diesem Grund steht im Wissen der Traumdeutung geschrieben, dass wenn jemand sieht, wie er seine Leber herausnimmt und sie jemandem gibt, dies als Symbol für das Geben von Reichtum interpretiert wird. Aus diesem Grund wurde zur Erlangung wahrer Gottesfurcht und Glaubens gesagt, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Vollkommene Rechtschaffenheit kann nicht erlangt werden, solange ihr nicht das Allerwertvollste spendet. Denn ein großer Teil von Mitgefühl und Wohltätigkeit gegenüber der Schöpfung Allahs erfordert das Geben von Reichtum. Mitgefühl gegenüber Mitmenschen, also den Menschen des eigenen Landes und der Schöpfung Allahs, ist der zweite Bestandteil des Glaubens. Ohne diese Eigenschaft ist der Glaube weder vollkommen noch gefestigt. Solange ein Mensch keine Opferbereitschaft zeigt, wie kann er denn anderen Nutzen bringen? Um jemand anderen Nutzen zu bringen, bedarf es einer Opferbereitschaft. Opferbereitschaft ist eine notwendige Voraussetzung für das Wohlergehen und Mitgefühl gegenüber anderen. In dem koranischen Vers "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun" wird genau diese Opferbereitschaft gelehrt und dazu angeleitet. Das Ausgeben von Vermögen auf dem Wege Allahs ist daher ein Maßstab und Prüfstein für die Frömmigkeit und Tugendhaftigkeit eines Menschen. Der verheißene Messias sagt, im Leben von Hazrat Abu Bakr wird ein einzigartiges Beispiel für diese Hingabe und Selbstlosigkeit erwähnt. Als der heilige Prophet sallam eine Notwendigkeit äußerte, brachte Hazrat Abu Bakr sein gesamtes Hab und Gut dar. Ferner rät der verheißene Messias sallam, hegt keine Liebe zum Reichtum. Allah, der Allmächtige, sagt, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ihr könnt nicht das Bir erreichen, die wahre und vollkommene Tugendhaftigkeit nicht erreichen, solange ihr nicht von jenem Reichtum spendet, der euch lieb und teuer ist. Ich habe vorhin erläutert, dass das arabische Wort Birrun jene Tugend bezeichnet, die sich auf dem höchsten Niveau bewegt und vollkommen ist.
Dieses Geheimnis wurde in der heutigen Zeit von den Mitgliedern der Ahmadiyya Muslim Jamaat richtig verstanden. Die Erziehung des verheißenen Messias hat bewirkt, dass wir diese Standards der Opferbereitschaft bis zum heutigen Tag bezeugen können. Jene Standards, die die Gefährten des heiligen Propheten setzten und später auch im Zeitalter des verheißenen Messias durch dessen Gefährten übernommen und verwirklicht wurden. Und diese Opfer bekommen wir auch in jeder Ära des Khilafat zu sehen, die bis heute fortdauern. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ermutigte mit Nachdruck zur finanziellen Opferbereitschaft. Seine Gefährten verstanden die Bedeutung dieses Aspekts und schritten entsprechend vorbildlich zur Tat. In einer Überlieferung berichtet Hazrat Ibn Masud, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nur zwei Menschen dürfen beneidet werden. Erstens derjenige, dem Allah Reichtum gegeben hat und der diesen auf dem Weg der Wahrheit spendet. Und zweitens derjenige, dem Allah Verständnis, Wissen und Weisheit verliehen hat, womit er unter den Leuten urteilt und sie lehrt. Um seine Gefährten zu fördern, lehrte der heilige Prophet sie diesen Standard und das mit Erfolg. Und es wurde etabliert. In einer Überlieferung von Abu Masud Ansari heißt es, wenn der heilige Prophet zu Spenden aufrief, ging so mancher von uns auf den Markt, arbeitete dort und verdiente sich ein Mut Getreide oder etwas Vergleichbares. Mut ist eine Maßeinheit, die etwa ein paar Kilogramm entspricht. Der Verdienst wurde wiederum gespendet. Sie wollten unbedingt an den Spendeninitiativen teilnehmen, zu denen der heilige Prophet aufrief, und zwar indem sie sich das, was sie spendeten, selbst mit harter Arbeit verdienten, statt andere darum zu bitten. Sie arbeiten und verdienten es sich. Der Überlieferer fügte hinzu, Allah hat diese Opfer so sehr belohnt, dass einige von ihnen heute über Hunderttausende von Dirham verfügen. Jene also, die einst hart arbeiteten, damit sie überhaupt spenden konnten, waren später im Besitz von Hunderttausenden Dirham. Das ist die Segnung des Opferns. Und das ist das Geheimnis, das der heilige Prophet uns gelehrt hat. Damit wir es anwenden, das ist der Punkt, den Allah uns im heiligen Koran nahegelegt hat. Dass ihr im Wege Gottes spenden sollt, und zwar von dem, was ihr liebt. In den Überlieferungen steht auch geschrieben, dass manchmal der heilige Prophet zusammen zu Spenden aufrief, woraufhin die Gefährten brachten all das, was sie zu Hause hatten. Und dabei entstanden regelrechte Haufen von verschiedenen Dingen. Für die Bedürfnisse der Gemeinde besteht also die Notwendigkeit von Spenden, sei es in Form von Geld oder anderen Dingen. Die Gemeinden der Propheten haben dies stets verstanden und gemäß ihren Möglichkeiten auf ihre Weise auch Opfer dargebracht. Der heilige Prophet, wie viele Segnungen Opferbereitschaft darbringt, darüber sehen wir im Leben des heiligen Propheten. Der heilige Prophet unterwies seine Schwägerin Hazrat Asma über die vielen Segnungen, die das finanzielle Opfer hervorbringt, und sagte, spende auf dem Weg Allahs, ohne zu zählen und zu berechnen, sonst wird Allah dir auch nur berechnend geben. Bleib nicht geizig mit einem verschlossenen Geldbeutel sitzen, sonst wird er für immer verschlossen bleiben. Spende großzügig im Rahmen deines Vermögens. Vertraue auf Allah und er wird dich immer weiter bereichern. Von Hazrat Abu Huraira wird überliefert, dass der heilige Prophet sagte, jeden Morgen steigen zwei Engel herab. Der eine spricht, O Allah, gib dem großzügigen Spender noch mehr und erschaffe weitere, die seinem Fußstapfen folgen. Der andere sagt, O Allah, lasse den Geizigen, der nicht spendet, untergehen und zerstöre sein Vermögen. Dieses Geheimnis ist heute den Ahmadis eröffnet worden. Die Geschichte der Ahmadiyyat ist reich an Beispielen dafür und tagtäglich kommen neue hinzu, die immer deutlicher machen, wie wichtig es ist, großzügig zu spenden. Eine Person schrieb, ich hatte ein ganz weniges Vermögen und wollte damit meinen Handel betreiben. Ich wollte etwas Wichtiges kaufen
Die Situation war sehr schwierig, die Umstände für mich. Und ich wusste nicht, ob ich überhaupt den Handel hinbekomme. Mein Vater sagte zu mir, all das, was du hast, sollst du für das Chanda geben. Opfer es auf dem Wege Allahs. Ich spendete alles. Das Chanda und Allah Ta'ala hat dann solche Zustände hervorgebracht, dass ich eine solche Arbeit bekommen habe, Auftrag bekommen habe, wodurch ich um einiges mehr Geld verdient habe. Und dann konnte ich auch mein Geschäft starten, das Allah so sehr segnete, dass unzählige Geldmittel hereinbringt. Solche Erfahrungen lässt Allah auch in diesem Zeitalter die Anhänger und die Diener des verheißenen Messias zur Stärkung ihres Glaubens machen. Der heilige Prophet Sallallahu hatte zu verschiedenen Anlässen verstärkt zu finanziellen Opfern aufgerufen. Hazrat Hassan radhiyallahu anhu überliefert ein Hadith. Dabei handelt es sich um ein Hadith Qudsi, also ein Hadith, in dem der heilige Prophet die Worte Allahs wiedergab. Der heilige Prophet sagte, dass Allah gesagt hat: O Kinder Adams, lege deinen Schatz bei mir an und sei beruhigt. Es besteht weder die Gefahr, dass es verbrannt wird, noch das Risiko, im Meer zu versinken, noch die Furcht, dass ein Dieb ihn stiehlt. Denn bei mir hinterlegten Schatz werde ich dir vollständig zurückgeben, an jenem Tag, an dem du ihn am meisten benötigen wirst. Das heißt, im Leben nach dem Tod, wenn der Mensch überhaupt nicht wissen wird, was mit ihm passieren wird, da er sich ja nicht Bescheid wissen wird, mit welchen guten Taten er auferstehen wird. An diesem Tag, so sagt Allah, werde ich dich für deine Opfer belohnen und dadurch wird für deine Vergebung gesorgt sein. Das ist der Handel, den Allah mit einem Gläubigen eingeht. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle: Ich bin mir sicher, dass Geiz und wahrer Glaube nicht im selben Herzen wohnen können. Wer mit aufrichtigem Herzen an Allah glaubt, der betrachtet nicht nur jenes Geld als sein Besitz an, welches in seiner Schatulle verwahrt liegt, sondern erkennt alle Schätze Gottes als seine Schätze. Und der Geiz flieht von ihm, wie die Dunkelheit vom Licht. Dann sagt der verheißene Messias, ein Volk sollte in jeglicher Hinsicht diese Institution unterstützen, sollten keine Nachlässigkeit in finanzieller Opferbereitschaft zeigen. Schaut, in der Welt funktioniert keine Institution ohne finanzielle Mittel. Zu Zeiten des heiligen Propheten, zu Zeiten von Hazrat Moses und Hazrat Jesus und auch zu Zeiten aller anderen Propheten wurden finanzielle Mittel gesammelt. Auch die Mitglieder unserer Gemeinde sollten dies vor Augen führen. Wenn sie regelmäßig auch nur eine kleine Geldsumme pro Jahr spenden, kann vieles erreicht werden. In dieser Hinsicht schauen Sie sich das Vorbild vom ersten Kalifen an, wie er dieser Anweisung des verheißenen Messias Folge leistend, seine Mission erfüllend, finanzielle Opfer erbrachte. Der verheißene Messias schreibt über Hazrat Khalifatul Masih I., wenn ich es erlaubt hätte, dann hätte er alles auf dem Wege Allahs gespendet. Und er hätte das Recht der spirituellen Nähe sowie der körperlichen Nähe und ständigen Umfeld erfüllt. Dann hat der verheißene Messias einige Zeilen aus seinem Brief als Beispiel herangeführt. Also der erste Khalif schrieb an den verheißenen Messias. Er sagt, in dem Brief schreibt er, ich habe mich für sie geopfert. Alles, was ich habe, gehört nicht mir, sondern ihnen. Geehrter Meister, ich bitte Sie aus stärkster Frömmigkeit, dass wenn mein gesamtes Vermögen und Geld für die Verbreitung des Glaubens verwendet wird, dann habe ich mein Ziel erreicht. Wenn aufgrund mangelnder Käufer von Brahim Ahmadiyya sich der Druck verzögert, dann erlauben Sie mir, dass ich diesen ehrenhaften Dienst erbringe, die gesamten Kosten zu übernehmen, sowie die Einnahmen zurückzugeben. Erlauben Sie mir, dass ich diesen ehrenhaften Dienst erbringe, die gesamten Kosten zu übernehmen, sowie die Einnahmen zurückzugeben. Mit großem Schmerz sagte der verheißene Messias, dass es meine großartige Freude ist und sogar mein Wunsch ist, dass die gesamten Kosten von Brahim Ahmadiyya auf mich übertragen werden. Also das sagte der erste Khalif zum verheißenen Messias. Dies war der Rang der Opferbereitschaft vom ersten Khalifen.
Als der zweite Khalif zum Waqf-e-Jadid und Tehrik-e-Jadid aufrief, haben viele arme Mitglieder sehr geringe Summen gespendet. Der eine brachte ein Huhn, der andere ein Ei. Es waren auch sehr arme Menschen und sie sagten, dass dies alles ist, was sie besitzen. Zu diesem Anlass erwähnte der zweite Khalif Rezat anhu nicht nur die Beispiele dieser armen Mitglieder, sondern auch die Beispiele großer Gelehrter und alter Gelehrter auch. In diesem Sinne erwähnt Hazrat Muslim Rezat anhu das Beispiel von Hazrat Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib. Er war der Vater von der ersten Frau von dem dritten Khalifen, also der Vater von Hazrat Nasr. Genauso war er auch der Großvater vom dritten Khalifen. Also Muslim schreibt, als Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib von einem Freund über den Anspruch des verheißenen Messias erfuhr, sagte er sofort, jemand, der einen so hohen Anspruch stellt, kann kein Lügner sein. Er sagt, ich benötige keine Argumente, dieser Anspruch ist so dermaßen groß, dass ich keine anderen Argumente hören muss, dass er der verheißene Messias ist. Und nach nur kurzer Zeit legte er auch das Bett ab. Der verheißene Messias nahm seinen Namen unter seinen 12 Jüngern auf. Seine finanzielle Opferbereitschaft war dermaßen stark, dass der verheißene Messias ihm eine Urkunde gab, dass er für diese Institution so viel gespendet hat, dass er in Zukunft nicht mehr zu spenden braucht, obwohl er natürlich weiterhin spendete. Doch auf diesem Weg äußerte der verheißene Messias seine Zufriedenheit aus. Also Muslim schreibt, dass ich mich an die Zeiten des verheißenen Messias erinnere, als er in Gurdaspur angeklagt war und er hierfür Rupien benötigte. Der verheißene Messias bat seine Freunde darum, dass die Ausgaben gestiegen sind und nun 2 Langarkhana betrieben werden, einen in Qadian und eine hier in Gurdaspur, da der verheißene Messias sich dort befand und Menschen ihn besuchten. Außerdem gibt es dann auch Ausgaben aufgrund von Mahlzeiten. Deshalb sollten die Mitglieder in dieser Hinsicht spenden. Es gab auch Anklagen und auch dafür wurde Spenden gerufen. Als dieser Aufruf des verheißenen Messias an Hazrat Dr. Khalifa Rashid Sahib erreichte, bekam er zufällig am selben Tag sein Gehalt in Höhe von 450 Rupien ausgezahlt, welche zu jener Zeit eine sehr große Summe war. Er spendete die gesamte Summe an den verheißenen Messias. Ein Freund fragte Dr. Sahib, Sie sollten einen Teil für Ihre Haushaltsausgaben für sich behalten. Dr. Sahib antwortete ihm, der von Gott gesandte Messias schreibt, dass er für den Glauben Geld benötigt. Für was anderes kann ich dann noch dieses Geld behalten? Dr. Sahib hatte in der Opferbereitschaft für den Glauben so stark, dass der verheißene Messias ihn davon abhalten musste und ihm sagen musste, dass er nun nicht mehr zu spenden braucht. Dies sind die Vorbilder, welche die Gefährten des verheißenen Messias vorgelebt haben. Und dann gibt es in jeder Zeit von jedem Kalifen solche Beispiele. Ich möchte hier auch 1, 2 Begebenheiten aus der Zeit des verheißenen Messias erwähnen. Hazrat Sufi Nabi Bakhsh Sahab Muhajir aus Qadian sagt, einmal erschien ich bei der Jalsa Salana und sagte, dass ich möchte privat etwas zum verheißenen Messias sagen. Der verheißene Messias sagte, kommen Sie rein. Er sagt, durch einen Zufall blieb das Fenster offen durch die Tür, durch welche ich eintrat. Es kamen mit mir noch einige weitere Leute rein. Ich sagte, mein Vater hat gesagt, dass wir unserem Sohn gute und hohe Bildung gegeben haben. Seit er angestellt ist, hat er uns nicht gedient. Der Vater beschwert sich darüber, seitdem der Sohn angestellt wurde, hat er ihm nicht mehr gedient. Also er soll finanziell uns unterstützen, doch er tut es nicht. Er sagt, ich habe dann gesagt, dass mein Vater sagt, er hat mir eine gute Bildung gegeben, doch ich tue nichts für ihn. Und die Frau sagt, das ist ja aber kein guter Ahmadi. Ich hatte Schmuck, das wurde verkauft. Er hat alles ins Gender gezahlt. Vielleicht musste er, um das Haus zu führen, auch den Schmuck verkaufen.
Oder es kam zu einem solchen Moment, wo er den Schmuck verkaufen musste. Und die Frau war davon erzürnt. Er sagte, mein Vater und meine Frau haben Vorbehalte. Und dann sagte er zum weißen Messias, und hier komme ich nach Guardian und sehe, dass ihre Anhänger sehr viel Geld ausgeben und beten sie dafür, dass Allah mir doppelt und dreifach Einkommen beschert, damit ich es ihnen zum Dienst stellen kann. Nachdem er diese Vorbehalte äußerte, sagte er, wenn ich die Vorbilder der Menschen sehe, dann kommt in mir der Wunsch auf, dass ich noch mehr als das ausgebe. Und dann hat Allah solche Mittel bereitgestellt, dass er in einem anderen Land eine Anstellung bekommen hat und auch das Einkommen sich vermehrte und er auch finanzielle Unterstützung erfuhr und auch zu Hause aushelfen konnte. Die rechtschaffenen Menschen, die durch die Kraft der Heiligkeit des weißen Messias in diesem Zeitalter, auch die Zeit war eine weltliche Zeit, wo die Menschen für die Erlangung der weltlichen Mittel das im Vordergrund stand. Auch da haben sie Opfer erbracht. Und auch heute finden wir diese Beispiele wieder, wo denn Weltliches in dieser Zeit noch stärker ist und trotzdem die Menschen auf Allahs Wege opfern. Einige arme Menschen bringen große Opfer. Und so sehen wir diese Dinge auch heute noch. Einige Menschen aus Afrika schicken ihre Begebenheiten. Aber zuvor möchte ich das Beispiel von den armen und bedürftigen Menschen aus der Zeit des Weißen Messias erwähnen. Herr Ghazi Kamruddin Sahib, Rizatullah Anho, schreibt über Sain Diwan Shah, das ist eine Begebenheit. Er sagt, ich habe manchmal Sain Sahib auch gefragt, gibt es, er ging sehr oft nach Ghazi, ob es eine Begründung dafür gibt, dass er immer wieder nach Guardian ging, weil er immer über sein Dorf hinwegging. Und die Nacht verbrachte er immer dort. Sai Devansha war aus Narowala und ging zu Fuß immer nach Guardian. Und es waren mehrere Meilen, die er laufen musste, von Narowal nach Guardian. Wenn er dazwischen geht, von der Mitte aus, dann sind das mindestens 100 Meilen, also der kürzeste Weg, den man auch zu Fuß gehen kann, ist 100 Meilen. Er fragte Sainsab, wieso gehen Sie immer wieder nach Guardian? Gibt es einen Grund oder nur aus Grund, dass Sie den weißen Messias treffen möchten, Mulakat haben möchten? Sainsab sagte, ich bin ein armer Mensch. Erstens habe ich das Bedürfnis, den weißen Messias zu treffen. Zweitens, ich bin arm und kann kein Gender zahlen, so wie die anderen das tun. Also das sind tausende Rupien. Und ich gehe dorthin, damit ich im Gasthaus auch die Betten aufstellen kann und die Betten vorbereiten kann und bauen kann. Den Gedanken, den ich habe, dass ich nicht zu viel Gender zahlen kann, der deckt sich damit. Diese Arbeit, dass ich die Betten dort baue, beruhigt mich. Das tue ich dann in meinem Gästehaus vom Langar Khana und bin dann erfreut darüber und beruhigt, dass das mein Gender ist. Das war der Geist, der auch in den armen Menschen vorzufinden war, zu der Zeit des weißen Messias. Auch in dieser Zeit, in dieser Ära, sehen wir, wie Allah Ta'ala diesen Geist in die Menschen eingeflößt hat. Menschen aus weit entfernten Ländern, wo vor wenigen Jahren erst die Ahmadiyyat den Menschen bekannt wurde, haben die Menschen die Ahmadiyyat akzeptiert, sind in die Ahmadiyyat eingetreten und erbringen große Opfer in finanziellen Opferbereitschaften. Und das sind beeindruckende Szenarien, die sich dort zeigen. Der Geist von über 1400 Jahren ist in ihnen auch eingeflößt. Die Beispiele, die der weiße Messias zu seiner Zeit zählte, den Elan sehen wir, und das ist der Geist, der auch heute in der Muslim Jamaat in den Menschen zu finden ist, die an den weißen Messias glauben, damit sie ihren Glauben stärken können. Marshall Islands Murabi Sahib schreibt, Ladri Isaac Sahiba ist eine sehr aufrichtige Dame und Mitglied für das Langar der Jamaat, bemüht sie sich sehr, wo es zweimal Essen vorbereitet wird, kommt sie und hilft dort aus. Doch immer wenn sie Geld bekommt von ihrer Arbeitsstelle, ist es so, dass sie
im Namen ihrer ganzen Enkelkinder Opferbereitschaften erbringt. Und das Waqf-e-Jid ist bei ihr am höchsten. Das sind diejenigen, die so arm sind, dass man an die Worte des verheißenen Messias denken muss, dass ein gottesfürchtiger Mensch Glückseligkeit auch in einer Hütte erfahren kann, welche von einem Reichen trotz seines hohen Status nicht erreicht wird. Genauso ist auch eine weitere Frau dort, Frau Doreen. Sie arbeitet auch auf den Marshall Islands in der Kantine der Jamaat. Es heißt, dass ich sie an das Waqf-e-Jadid-Versprechen erinnerte, da sich das Jahr zum Ende neigte und unser Gender weniger als im letzten Jahr war. Danach heißt es, dass Frau Doreen nach dem Jumma ins Büro kam und ihr Versprechen für das Waqf-e-Jadid gab, damit wir das Ziel vom letzten Jahr erreichen können, beziehungsweise es übertreffen können. Aus Kasachstan berichtet der Murabi Sahib über das Gender von Herrn Ayan Abraif Sahib. Ich habe in meinem Leben auch solche Momente gesehen, wo ich kein Geld für Brot hatte, sagt er. Ich musste mir Geld leihen, um etwas zu essen und zu trinken. Meine Frau war immer besorgt, wie wir unser Leben weiterführen würden. Doch auch in diesen Zeiten begann ich mit der Zahlung von Chanda. Und jetzt ist es meine Vorgehensweise, dass sobald ich Geld bekomme, zuerst immer mein Chanda zahle. Doch das ist eine seltsame Gunst Gottes mir gegenüber, dass wenn immer ich Chanda zahle, meine finanzielle Situation sich verbessert. Manchmal fragt mich meine Frau, von wo ich das Geld habe, und ich sage ihr, dass das die Segnungen des Genders sind. Allah verbleibt nicht in Schulden und er sagt, dass wenn ihr für mich zahlt, dann werde ich es vermehren und Allah erfüllt sein Versprechen. Aus Kamerun gibt es auch einen Bericht. In der Stadt Mawa Kigri, Kamerun, gibt es eine Jamaat. Dort gibt es einen Herrn namens Mohammed Yusuf Sab. Er war sehr arm, arbeitete auf den Farmen anderer Personen. Nachdem er Ahmadi wurde, begann er das Gender zu zahlen. Aufgrund des Genders erhielt ich sehr viele Segnungen. So weit sogar, dass ich irgendwann meine eigene Farm hatte. Und diese Sache beruhigt mich, dass Allah dies akzeptiert hat. Auf der einen Seite arbeitete ich für jemanden und jetzt bin ich der Besitzer einer eigenen Farm. Niger ist eine sehr arme Jamaat. Der dortige Muballigh Sahib schreibt, dass es einen Ahmadi gibt, Laholi Sahib. Er arbeitete im Ort. Er sagte zwar nicht, dass er ein Zehntel des Gender geben wird, doch im Herzen war er völlig überzeugt davon. Doch der Zustand war danach so schlecht, es gab sehr viele Regenfälle und die Gefahr stand, dass die Felder ruiniert werden könnten für den Ackerbau. Hierfür braucht man nicht viel Wasser. Die Nachbarn hatten auch zerstörte Felder, doch Allah legte Segnungen in genau seinem Ackerfeld. Jeder Gewöhnliche bekam eine Ernte von etwa 5 oder 6 Säcken. Er sagt, ich hingegen bekam 10 bis 11 Säcke an Ernte. In solchen Zeiten, wo die Ernte verdorben ist, steigen die Preise und der Mensch kann sehr viel Geld verdienen. Doch er war nicht getrieben vom Geld. Er hat im Herzen Allah ein Versprechen gegeben und keinem davon erzählt und war bereit für das Opfer im Wege Allahs, und entsprechend seines Versprechens gab er den 11. Sack an die Jamaat an Spende. Er war nicht von der Liebe des Geldes ergriffen. Das sind die opferbereiten Menschen, die wir auch heute in unserer Jamaat finden. In jedem Land treffen wir sie auf. Und in jedem Land. Yorubawal ist eine Gemeinde in Gambia. Der dortige Siddhar sagt, dass er eine Summe bekommen hat und in 2 Teilen aufgeteilt hat. Ein Teil für das Gender und den anderen Teil für seine privaten Ausgaben. Unglücklicherweise, schreibt er, ist der Teil für seine privaten Ausgaben verloren gegangen. Jetzt hatte er nur noch den Gender-Teil, welchen er hätte benutzen können. Und obwohl er es dringend benötigt hätte, hat er diesen Teil nicht benutzt. Die Liebe des Geldes überkam ihn nicht und er machte keine Ausreden.
dass er zum Beispiel sagte, das Geld ist verloren gegangen, dementsprechend muss ich das jetzt ausgeben. Er sagte, nein, das Geld, das ich für die Gender bestimmt habe, werde ich für das Gender ausgeben. Tat es auch. Allah belohnte ihn auf Wunderweise, dass er sein verlorenes Geld nach kurzer Zeit wiederfand und seine Not somit gestillt war. In solchen Situationen, wo das Geld benötigt wird, steigt mit Sicherheit auch die Liebe zum Geld. Doch die Menschen haben manchmal wundersame Vorzüge. Das Versprechen, was sie Allah gegeben haben, erfüllen sie immer. Dann gibt es eine weitere Begebenheit, wo die Liebe des Geldes nicht über die Opferbereitschaft stand. In der Muravi-Region in Niger gibt es eine Jamaat. Ahmed Sani Saab zahlt das Waqf Chanda. Jedes Jahr zahlt er regelmäßig. Aufgrund einer Überschwemmung war dieses Jahr die Rente verdorben. Man nahm an, dass die Leute dieses Jahr nicht viel Chanda zahlen werden können. Doch Sani Saab sagte, es ist egal, dass wegen des Regens und der Überschwemmung die Ernte verdorben ist. Auch wenn wir keinen guten Ackerbau hatten dieses Jahr, werde ich nicht weniger Chanda zahlen. Wie gesagt, zahlt er dann mehr, als er zuvor gezahlt hat. Dann gibt es eine weitere Begebenheit, dass trotz dessen, dass man große Schwierigkeiten hatte, hat man der Opferbereitschaft Vorrang gegeben. In Nigeria gibt es eine Jamaat. Dort hat es sehr wenig geregnet, weshalb die Ackerfelder davon beeinträchtigt wurden. Sie sehen, manchmal regnet es zu viel, manchmal zu wenig und überall gibt es Ahmadis, die vor allem Ackerfeldarbeit betreiben und dann große Schwierigkeiten hatten. Dann ist die politische Situation auch dort sehr gefährdend und prekär. Es ist sehr teuer dort. All das, sagt der Mollem Saab, war er sehr besorgt, dass die Menschen nun sehr wenig Geld dieses Jahr eingenommen hatten. Wie sollen sie denn Chanda zahlen? Als er den Mitgliedern der Jamaat in den Dörfern das mitteilte, hat ein Herr namens Shafi Muhammad Saab stellte sich und sagte, wir haben jedes Jahr sehr regelmäßig das Chanda gezahlt und es gab kein Jahr, in dem Allah uns nicht noch mehr zurückgegeben hat. Daher ist es so, dass Allah Ta'ala uns segnet und unsere finanziellen Mittel sich dadurch auch verbessern. Trotz der schweren, prekären Lage, die wir hier haben, werden wir nicht zurücktreten. Wir werden das Chanda zahlen. Er zahlte das Chanda. Und hier sehen wir denselben Geist. Dass die Liebe des Geldes sie nicht überzog. In Tansania gibt es einen Herrn, Ibrahim Saab. Er sagt, als ich über die Segnung des Genders mir bewusst wurde, habe ich einen bestimmten Teil jeden Monat dafür bestimmt, für die finanzielle Mittel zu spenden. Und dadurch segnete sich auch meine Arbeit mehr. Allah Ta'ala belohnte mich auch mit mehr. Einmal kam Mollem Saab zu mir für das Gender und ich hatte ein bisschen Geld bei mir liegen, das ich für eine gewisse Arbeit gelegt hatte, beiseite. Also für meinen Handel. Aber als Mollem Saab darauf hinwies, habe ich das ihm gegeben. Ich rufte ihn an und habe der Person, von dem ich eine Sache kaufen wollte, gesagt, ich habe nun kein Geld mehr, deswegen kann ich von dir nicht mehr die Sache kaufen, die ich kaufen wollte. Daraufhin sagte er mir, kein Problem, das Geld, das du besitzt, die Hälfte wurde bereits gezahlt und den Rest kannst du mir auch später zurückzahlen. Er sagte, ich weiß nicht, woher die Hälfte des Betrags gezahlt wurde. Ich habe bis heute dieses Wunder nicht verstanden. Auch so unterstützt Allah, dass man nun nicht mehr einmal weiß, wie das geschehen ist. Einige hat Allah Ta'ala dadurch gesegnet, dass sie neue Arbeitsstellen gefunden haben. Aus Tschechien erzählt ein lokaler Herr, wie Allah Ta'ala ihn durch die finanziellen Opfer gesegnet hat. Er sagt, durch die finanziellen Opfer habe ich ein neues Leben erhalten. Ich sehe meine Mitstudenten, Kommilitonen, dass sie alle besorgt sind. Aber ich bin immer sehr beruhigt. Wo jeder dabei ist, Geld zu sammeln, ist es nun meine Art, dass alles Geld, das ich bekomme, spende ich auf Allahs Wegen. Meine Freunde sagen mir immer, dass es nichts bringt und sinnlos ist. Doch mein Gott ist Zeuge, wie sich mein Leben jetzt nun davon beeinflussen lässt und daran festhält. Ich war auf der Suche nach einer guten Arbeit und hatte große Schwierigkeiten. Durch die Segnung des Genders ist das gegangen. Ich hatte keine Unterkunft. Allah Ta'ala sorgte selbst für eine Unterkunft. Er sagt, früher war mein Portemonnaie immer leer, doch jetzt ist mein Portemonnaie immer voll. Ich zahle auch das Gender und Allah Ta'ala segnet das immer mehr und mehr. Aus Indien schreibt ein Inspektor, sein Waqf-e-Jadid Gender betrug 24.000 und es waren nur noch wenige Tage übrig und sagte, ich habe einen kleinen Betrag
aber hatte diesen Betrag eigentlich für eine ganz wichtige Aufgabe beiseite gelegt. Er sagte ihnen, es ist der letzte Monat von Waqf. Schauen Sie selbst, wie Sie es machen, ob Sie es jetzt oder später geben. Er sagte, ich vertraue auf Allah und werde nun diesen Betrag fürs Gender geben. Schon am nächsten Tag rief er ihn an und sagte, ein sehr großer Betrag war in meinem Handel irgendwo stecken geblieben und das habe ich nun bekommen. Aber ich habe zwar nicht ganz bekommen, aber 50.000 bekommen. Und die Person, die es mir schulden musste, hat mir versprochen, es mir schnellstmöglich auch den Rest zu geben. Schauen Sie, Allah hat ihm gesagt, okay, du spendest für mich und lässt dein Geld und deine Bedürfnisse beiseite für mich, um der Jamaat zu dienen mit deinen Finanzen, dann werde ich dir helfen. So unterstützt Allah Ta'ala. Wir haben die Muslim-Jamaat, die ganzen Ausgaben, die es gibt, sind wie der Vers Messias sagte, es gibt keinen Propheten, der auf der Welt erschien, der nicht die Institution der finanziellen Opferbereitschaft gegründet hat. Und auch in der Jamaat Ahmadiyya gibt es verschiedene Initiativen der finanziellen Opferbereitschaften. Alle Missionen auf der Welt werden von Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid gezahlt. Das sind die, die in die Zentrale kommen. Der Rest wird in den lokalen Ländern ausgegeben. Aber in den afrikanischen Ländern sind die Menschen nicht so reich, trotz dessen, dass sie so große Summen zahlen. Aber die Ausgaben sind immens. Missionshäuser werden gebaut, Moscheen. In Afrika gibt es derzeit 7.953 Moscheen und 306 sind noch jetzt im Bau. Und es werden jedes Jahr neue Moscheen gebaut. 1807 Missionshäuser werden. Einige sind gemietet, einige, selbst über 400 Markazi Muballighin sind dort tätig. Über 2000 Molamin sind tätig. Dann ist Qadian, Südamerika, Aljazair, Algerien, werden die Gelder aus der Zentrale dort geschickt, damit man den Bedürfnissen oder den Kosten nachkommen kann. Es gibt große Ausgaben für die Verbreitung von Literaturen. Einige Literaturen werden auch aus hier gesandt. Viele sind außer den großen Büchern und die meisten werden auch kostenlos verteilt. Der ganze Betrag wird durch die Gnade Allahs für die Zahlung gewährt. Manchmal ist es für uns unvorstellbar. Es sind so große Veranstaltungen auf so großer Ebene und das sind so große Kosten, die dabei entstehen. Aber das Einkommen ist sehr gering. Wenn wir das Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid da zusammenrechnen, welches komplett in die Zentrale eingeht, beträgt das ungefähr 30 bis 31 Millionen Pfund. Aber durch die Gnade Allahs ist der Betrag so hoch wie nur die jährlichen Kosten der Mission von 106 Ländern. Dann gibt es die Jamiats. Hier werden mehrere Millionen ausgegeben. Dort wird der Betrag gewährt. In MTA werden mehrere Millionen investiert. Dann hat die Zentrale auch bestimmte Kosten. Diese Kosten deckt Allah auf eine Art und Weise, die unverständlich ist. Gelegentlich kommt auch der Gedanke, dass es zu viele Kosten sind. Und wie werden diese Kosten gedeckt? Aber Allah, der Allmächtige, deckt durch seine Gnade all diese Kosten. Und es kommt nie zu einem Rückstand. Diese Missionen werden durch die Gnade Allahs durchgesetzt. Es wird daran gearbeitet. Allah hat zum verheißenen Messias gesagt, Reichtum werde ich dir gewähren und dieser Reichtum gewährt uns Allah. Möge Allah uns dazu befähigen, der Jamaat dazu befähigen, diesen Reichtum auch richtig einzusetzen und dass es hierbei keine Unregelmäßigkeiten gibt. Der verheißene Messias sagt, es ist für dich nicht möglich, dass du Reichtum und gleichzeitig Allah liebst. Du kannst nur eins von beiden lieben. Glückselig ist derjenige, der Allah liebt. Wenn eine Person unter euch Allah liebend auf seinem Wege seinen Reichtum ausgibt, so glaube ich fest daran, dass sein Vermögen, sein Reichtum im Vergleich zu anderen gesegneter sein wird. Denn das Reichtum kommt nicht von selbst, sondern wird durch die Zustimmung Gottes gewährt. Derjenige, der einen Teil seines Vermögens zu Allah ausgibt, wird ihn sicherlich erreichen. Aber derjenige, der seinen Reichtum liebt und den Dienst für Allah nicht erfüllt, den er erfüllen sollte, er wird sicherlich seinen Reichtum verlieren. Glaubt nicht, dass das Hab und Gut durch eure Mühen kommt, sondern es kommt von Gott.
Und glaubt nicht, dass ihr durch das Geben eines Teiles eures Vermögens oder durch einen anderen Dienst Gott und seinem Gesandten einen Gefallen tut. Stattdessen ist es seine Güte, dass er dich zu diesem Dienst aufruhe. Und ich sage die Wahrheit, dass wenn ihr alle mich verlasst und eure Dienste und Besitz mir einzieht, dann wird er eine Nation erschaffen, die ihm dienen wird. Erkenne also, dass diese Aufgabe himmlisch ist und dein Dienst nur zu deinem Wohl ist. Folglich sollte es nicht so sein, dass du im Herzen Hochmut trägst und denkst, dass du finanzielle Hilfe oder irgendeine Art von Unterstützung erbringst. Ich ermahne euch immer wieder, dass Gott eurer Dienste nicht im geringsten bedürftig ist. Ja, es ist eine Segnung für euch, dass er die Möglichkeit dazu erhält. Das ist das Gefühl, die Denkweise, die der verheißene Messias in die Jamaat einpflanzte und mit der Gnade Allahs ist heute auch nach 130, 135 Jahren dieser Elan in den Mitgliedern der Jamaat der Ahmadiyya vorhanden, sowohl in den Jungen als auch in den neu hinzukommenden, weshalb sie fortschreitend Opfer erbringen. Einige Begebenheiten habe ich eben vorgetragen, die zeigen, wie sie diesen Geist verstanden haben, dass Allah ihr Besitz segnet und daher sind sie bereit, hierfür jedes Opfer zu erbringen. Möge Allah ihr aller Besitztum und sie segnen. Hiermit stelle ich auch den Bericht des diesjährigen Waqf al-Jadid vor. An diesem sieht man, wie viele Opfer die Jamaat durch die Gnade Allahs erbracht hat. Durch die Gnade Gottes endet das 67. Jahr des Waqf al-Jadid am 31. Dezember. Seitens der Ahmadiyya Muslim Jamaat weltweit wurden 13.681.000 britische Pfund, also etwa 14 Millionen britische Pfund an finanziellen Opfern erbracht. Diese Einnahme ist im Vergleich zum vergangenen Jahr um 736.000 Pfund höher. Alhamdulillah. Hinsichtlich der geopferten Beträge ist auf Platz 1 ist Großbritannien. Großbritannien und Kanada hatten ein sehr enges Rennen. Kanada hatte ebenfalls seine finanziellen Opfer stark gesteigert. Doch sie sind trotzdem hinter Großbritannien. Auf Platz 3 ist Deutschland, dann Amerika, Indien, Australien, eine Gemeinde des Mittleren Osten, Indonesien, eine weitere Gemeinde des Mittleren Osten und schließlich Belgien. Hinsichtlich der allgemeinen Einnahme in den afrikanischen Gemeinden ist auf Platz 1 Ghana, dann Mauritius, auf Platz 3 ist Burkina Faso. Auch hier sind die Zustände sehr gefährdend, doch trotzdem erbringen die Menschen dort Opfer. Von vielerorts kamen noch gar keine Berichte oder konnten nicht gesammelt werden, da es keine Kontaktmöglichkeiten gab. Danach kommt Tansania, Liberia, Gambia, Nigeria, Sierra Leone, Benin, Kongo-Kinshasa, also die Demokratische Republik Kongo. Die Zahl derjenigen, die sich am finanziellen Programm des Waqf al-Jadid beteiligt haben, ist laut dem Bericht 1.551.000. Im Vergleich zum vergangenen Jahr ist die Teilnehmeranzahl gestiegen. Trotz der schlechten Lage ist die Teilnehmeranzahl sowohl in Pakistan gestiegen als auch in Nigeria, Kamerun, Sierra Leone, Gambia und Kongo-Brasil. Zu den 10 großen Gemeinden Großbritanniens gehören auf Platz 1 der Opfer darbringenden Farnham an erster Stelle, Worcester Park, Islamabad, Walsall, Aldershot South, Ash, Cheam South, Gillingham, Aldershot North und Ewell. Zu den ersten 5 platzierten Regionen gehören auf Platz 1 Islamabad, dann Bet el-Fatouh, Midlands, Fazl Moschee und schließlich Baitul Ehsan. Das Daftar Atfal agiert für das Waqf al-Jadid separat. Dieses hat die ersten 10 Jamaat folgendermaßen platziert: Aldershot auf Platz 1, dann Farnham, Ash, Aldershot South, Modern, Cheam South, Islamabad,
Roehampton, Ewell, Manchester North, Walsall. In Bezug auf die Amarat von Kanada, was die Einnahmen betrifft, ist an erster Stelle Vaughan, dann Calgary, Peace Village, Vancouver, Toronto West, Brampton East und dann Toronto. Unter den 10 großen Jamaats Kanadas ist Hamilton an erster Stelle, dann Edmonton West, Hamilton Mountain, Milton West, Beth Rahman, Saskatoon, Durham West, Regina, Montreal West, Beth Lafayette, Saskatoon, Winnipeg, Airdrie, Leidminster, Neufundland. Und in Bezug auf das Daftar sind die folgenden Amarats sichtbar. Vaughan an erster Stelle, dann Toronto West, Vancouver, Peace Village, Calgary, Mississauga, Brampton East, Brampton West, Toronto. In Bezug auf das Daftar Atfal unter den Jamaats ist an erster Stelle Durham West, Hadika Hamel, Bradford East, Montreal West, Milton East, Hamilton, Hamilton Mountain, Innsville, Milton West, Windsor. In Deutschland sind unter den 5 Local Amarat Hamburg an erster Stelle, dann folgt Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerau und Riedstadt. Unter den 10 Jamaate, erst habe ich Amarat erwähnt, jetzt kommt die Jamaate, Rottgau, Nidda, Rödermark, Flörsheim, Neuwied, Koblenz, Weingarten, Pinneberg, Berlin. In Bezug auf das Ostwestfalen sind die folgenden Regionen. An erster Stelle Wiesbaden, Hamburg, Hessen Südost, Westfalen und Dietzenbach. Die 10 Gemeinden Jamaate in Amerika sind Maryland an erster Stelle, Los Angeles an zweiter Stelle, North Virginia, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Chicago, Dallas, South Virginia, Houston. In Bezug auf die Atfal sind die 10 Jamaate Seattle, Philadelphia, North Virginia, Georgia, Carolina, Chicago, Austin, Dallas, Oshkosh, Detroit, Maryland. Pakistan hat sich auch hier durch die Gnade Allah sehr bemüht und Opferbereitschaft gezeigt. Und auch große Opfer erbracht. An erster Stelle ist Lahore, dann Rabwa und an dritter Stelle Karachi. Die Bezirksposition der Erwachsenen ist Islamabad an erster Stelle, dann Sialkot, Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umarkot, Multan, Hyderabad, Mirpur Khas. Unter den ersten 10 Jamaats ist an erster Stelle Islamabad, dann Township Lahore, Daruzikr Lahore, Azizabad Karachi, Allama Iqbal Town Lahore, Samanabad Lahore, Beth al-Fazl Faisalabad, Multan Sheher, Delhi Gate Lahore, Gujranwala Sheher. Unter den Atfal sind die 3 großen Jamaate Lahore, Rabwa und an dritter Stelle Karachi. In Bezug auf das Daftar Atfal sind die Bezirkspersonen folgende: Islamabad an erster Stelle, dann Sialkot, Narowal, Umarkot, Rawalpindi, Gujranwala, Mirpur Khas, Gujarat, Hyderabad, Sheikhupura. Es gibt auch einige Jamaats, welche außergewöhnliche Einnahmen haben. Unter den ersten 10 Jamaats von Indien sind unter den Bundesländern ist Kerala an erster Stelle, dann Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Karnataka, Telangana, Odisha, Punjab, West Bengal, Maharashtra, Uttar Pradesh. Die 10 Jamaate darunter Kongatur, Qadian, Hyderabad, Calicut, Manjeri, Bangalore, Malapalayam, Kolkata, Kerala und Kerala.
Unter den 10 Jamaate von Australien ist an erster Stelle Castle Hill, dann Melbourne, Langwarrin, Marston Park, Melbourne Clyde, Logan East, Melbourne Berwick, Parent, Peart, Adelaide West. Unter den Erwachsenen in Australien sind die Jamaate Castle Hill, Melbourne, Langwarrin, Marston Park, Logan East, Melbourne Berwick, Melbourne Clyde, Penrith, Perth, Adelaide West und Blacktown. Unter den Atfal sind es Melbourne, Langwarrin, Perth, Plumpton, Adelaide South, Melbourne Clyde, Penrith, Melbourne West, Marston Park, Brisbane Central und Melbourne Berwick. Möge Allah den Reichtum und die Seelen derer segnen, die Opfer erbracht haben. Beten Sie auch dafür, dass dieses Jahr 2025 ein segensreiches Jahr für die Jamaat wird. Möge Allah die Gemeinde vor jeglichem Unheil bewahren. Extremistische Gruppen in Pakistan und ihre Gruppierungen fangen von Zeit zu Zeit an zu kochen und versuchen an manchen Orten unter dem Deckmantel des Gesetzes alle möglichen Gräueltaten gegen die Jamaat zu begehen. Weder Friedhöfe noch Häuser von Ahmadis sind sicher. Möge Allah diese Übeltäter schnellstmöglich bestrafen und die Ahmadis beschützen. Auch sind die Augen der Übeltäter stets auf Rabwa. Möge Allah auch dies beschützen. Vor einiger Zeit habe ich auf das Durud Sharif von weiteren Gebeten hingewiesen. Darauf sollten vor allem Ahmadis aus Pakistan achten und auch alle Ahmadis der Welt sollten darauf achten. Beten Sie für Bangladesch, möge Allah auch sie vor extremistischen Gräueltaten beschützen. Auch in Syrien wurde eine neue Regierung gebildet. Möge Allah auch dort die Ahmadis vor dem Übel und Bösen bewahren. Ebenso gibt es andere Länder. Es gibt afrikanische Länder. Möge Allah die Ahmadis beschützen. Es ist die Pflicht eines jeden Ahmadis, viel dafür zu beten, insbesondere für sich selbst, für sein Land und für Pakistan. Diejenigen, welche außerhalb wohnen, beten sie für die generelle Situation der Welt und für die Kriegssituation. Möge Allah jeden unschuldigen und unterdrückten Menschen vor den Folgen bewahren. An Neujahr feiern diese Menschen groß. Es werden Feuerwerke gezündet. Aber jeder sieht nur sein eigenes Glück und seine eigene Freude. Den Schmerz des anderen spürt dabei keiner. Mächtige Nationen unterdrücken die armen, unterdrückten Menschen. Möge Allah, der Allmächtige, in diesem Jahr die Pläne all dieser mächtigen Nationen in Staub verschmelzen. Mögen wir die Anbetung Gottes in der Welt etablieren sehen. Möge Allah uns auch dazu befähigen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر